Dann wollen wir noch mal schauen, was hier zu holen ist. Nix oder wie? Kannst du dir ja mal Mühe geben hier. Ja, das war ja mal wieder ganz prächtig hier, diese Veranstaltung. 8 €. Na super. Und einmal Klonwurst. Ach, Kirsche. Muss doch nie, oder? Los, komm schon. Und die Nummer 10. Noch eins. $136. Naja, besser wie nix, ne? So, dann wollen wir noch mal schauen, was die Elefanten sagen. Oh, schon mal ein Anfang. Da noch ein paar Elefanten vorgeschalten, das hätte gezündet. Und die Nummer 10. Ja, keine Verlängerung. So, dann schauen wir noch mal hier rein. Oh, ist mal voll. So wird das nichts. Okay. Da kommt was dazu. Sechs.
Eieieiei. Da will Glorina wissen. Also Ent hätte er uns ja mal wirklich voll machen können. Ach, eine dazu. Und die 7 zum Schluss. Ah, schade. Und hier kommen mal 15 Freispiele rein. Oh, schon mal ein Anfang. Los, komm, nochmal so ein Ding. 5 dazu. Na los, komm, da ist doch noch was. Oh. Stark angefangen, stark nachgelassen. 115. Her damit. So, dann gibt es hier mal eine Runde Freispiele. 2 Euro Einsatz. Mal schauen, was das wird. Hoffentlich was Vernünftiges. Oh, echt jetzt? Muss doch nicht sein. Ah, wenigstens macht das voll. Ist ja schon mal was. Ach komm, nimm mal schon was mit raus da.
Und die Nummer 10. Bleibt dabei. Oh, guck an. Eine runde Pflaume. 200. Sehr schön. Da freut er sich. Dran die Kohlen. So, dann gibt's hier mal 10 Stück. Feuer frei. Eine so eine Mikrie. Oh, 5 Marker dazu. Und hier flattern mal 200 rein. Klonbonus. 3 mal die 7. Sehr hübsch. Oh, jetzt noch eine Ladung Freispiele hinterher. Dann wäre doch das was. Ein tiefer. Auch nicht. Na, dann wechseln wir mal das Spiel. Dann drehen wir mal jede Runde 9 Freispiele. Oh, es waren noch 2 versteckt. Rück sie raus. Auf den letzten kommt noch einer. Schade. Bisschen früher. So, dann gibt's heute mal eine Runde Hexenkessel. Kriegen wir nicht mal die voll. Das könnte knapp werden. Gerade so. Sechs dazu.
Los, ich schaff's da auch noch. Streng dich an. Oh, knapp, aber es reicht. Oh, wenig aus dabei. Das scheint das letzte Freispiel zu werden. Jo, bleibt dabei. So, dann gibt's hier mal eine Runde. Ran an die Münzen. Oh, wir nehmen mal ein bisschen was Wildes. Was würdest du zu noch einer Münze sagen? Her damit. Auf Männer, es ist Zeit für Mund. Und die Nummer 5. Ah, nicht mehr ganz so viel. So, dann wollen wir doch mal hier eine Runde drehen. Mal gucken, ob ein paar Siemer hier drin stecken. 10 Linien, los. Pflaume. Edgy Badge, weg ist er. Auch nicht. Oh, sehen vernünftiges Bildchen hier.
So, Kirschen. Ah, das funzt ja nicht hier. Oh, alles versenkt. Und heute wollen wir mal hier eine Runde drehen. Schauen, ob die Power Spins vorbeikommen. Ah, toll, Minusgeschäft. Oh, du komm mal, ruhig mal raus hier. Uiuiuiuiui. Das wird ja wieder eine glatte Bauchlandung. Leiter will auch nicht. Da haben wir es schon geschafft. So, dann wollen wir doch mal hier schauen, ob hier was mit bei ist. Los geht's. Es klingelt. 60. Ah, nehmen wir erstmal mit. Los komm, spendier uns noch was hier. Jawohl. 100 sind es schon mal sicher. 180. 220. Nehmen wir.
Ja, den Krempel. Sehr schön. Siehste, so muss das. Na, geht er los? Weg ist er. So, wechseln wir mal. Oh, heute hauen wir mal hier ihn raus. 2,50 €. Dribbler Max Win. Kaputt. Oh, 2 fehlen. 600 Tacken. Ah! Auch nach unten. Du aber. Kommen wir nicht mit 50. Ah, 84, na geil. Das nächste. Oh. Naja, geht doch. Sehr schön. Das war doch nicht schlecht. Ja, damit. Sehr schön. Auszahlen. So, dann schauen wir mal hier rein. 2 € Einsatz. Ein paar mehr hättest du ruhig geben können. Ah, das hier schon mal besser. So, dann gibt's hier mal 12 Spiele, 2 € Einsatz.
los, kommt schon. Schade, das war nicht der Bringer. Und hier gibt's mal ein Vollbildchen Hot Chance. Hot Chance. Dann wandern wir mal ein bisschen hoch hier. Jawohl. Es bleibt bei 160. Naja, besser wie nix.